Guten Tag, mein Name ist Marc-Peter Schildmann, ich bin der Chef von CoolRide und möchte ein bisschen was zu unseren Prüfheizungssystemen sagen. Eine Frage, die immer wieder gestellt wird, ist, wie lange dauert es denn, bis man überhaupt die Wärme spürt, bzw. bis die volle Temperatur erreicht ist? Nun, das hängt natürlich von den Umständen ab, unter denen man unterwegs ist. Das heißt, wie kalt ist es draußen, wie schnell fahre ich denn, wie empfindlich bin ich, welche Griffe habe ich. Aber ganz grob kann man sagen, als Erfahrungswert, man merkt nach circa 3 Minuten, dass sich dort überhaupt was tut, das heißt, dass da Wärme kommt. Nach 15 bis 20 Minuten ist der Gleichgewicht, sprich volle Heizleistung erreicht, sodass dann also die Hände langsam krebsrot werden und man sehr gut beraten ist, wenn man kritisch die Heizleistung etwas reduziert. Eine weitere häufig gestellte Frage ist die, ob denn auch die rechte Seite, also sprich dort, wo der Gasgriff vermotort ist, genauso warm wird wie die linke Seite. Überraschenderweise wird man feststellen, dass man den Eindruck hat, dass die rechte Seite sogar etwas wärmer wird als die linke. Nun, wie kommt das? Ich habe doch auf der rechten Seite die Gasgriffhülse aus Plastik, die mit einem gewissen Spiel zum Motorradlenker befestigt ist. Dort muss es also einen schlechteren Wärmeübergang geben. Ist auch so, aber es gibt einen wichtigen Punkt, den man ganz gerne vergisst. Auf der rechten Seite greife ich das Gas, ich muss das festhalten. Das heißt also, meine Hand drückt die Isolation des Motorradhandschuhs sehr viel stärker zusammen als auf der linken Seite. Dementsprechend kann die Wärme auch direkter übergehen auf meine Handfläche auf der rechten Seite. Nach einer Eingewöhnungszeit gleicht sich das aber an. Das heißt also, man wird entweder dann rechts nicht mehr ganz so fest greifen oder links ganz unbewusst etwas fester zugreifen, sodass sich nach einer Eingewöhnungsphase von einigen Wochen das Wärmeempfinden zwischen der rechten und der linken Hand auch angleicht. Wenn man jetzt noch Feintuning betreiben möchte, dann hat man die Möglichkeit, den Luftspalt zwischen der Gasdrehgriffhülse auf der rechten Seite und dem Lenkerrohr durch das Dazwischenlegen einer sogenannten Teflon-Gleitfolie, die ist üblicherweise überall im Motorradzubehörfachhandel, sprich also beim Händler vor Ort oder vielleicht auch bei einem der großen Filialisten, erhältlich. Kostet ca. 5 € und leistet insofern gute Dienste, als dass sie einfach den Luftspalt reduziert. Jedes Material ist ein sehr viel besserer Wärmeleiter als Luft. Und kann ich den Luftspalt reduzieren, dann habe ich einen besseren Wärmeübergang zwischen der Lenkeroberfläche, der Gasgriffhülse und dann wiederum dem Griff, der eben direkt auf der Gasgriffhülse drauf sitzt. Ab und an berichten Kunden, dass die Handinnenflächen warm werden, die Finger jedoch kalt bleiben. Wie kommt das? Nun, man muss sich klar machen, dass unsere Griffheizungssysteme grundsätzlich natürlich einen ähnlichen Wärmekomfort bieten wie die berühmten Heizgriffe. Wenn ich den Griff nicht anfasse, weil ich zum Beispiel während der Fahrt, insbesondere bei einer Stadtfahrt, die Fingerspitzen immer auf dem Kupplungshebel oder dem Bremshebel liegen habe, dann können natürlich die Finger auch nicht warm werden. Das heißt, entweder ändert man hier seine Verhaltensweise, das heißt, gewöhnt sich an, den Griff die meiste Zeit fest mit der Hand zu umfassen, und zwar inklusive der Finger, sodass diese auch an der Griffoberfläche anliegen. Oder aber man erwägt, dass man zum Beispiel Stulpen montiert, die den Fahrtwind sehr effektiv abhalten und damit zu einem deutlich gesteigerten Wärmeerlebnis führen. Das war's von mir an dieser Stelle. Ich sage vielen Dank für die Aufmerksamkeit und bis zum nächsten Mal.